Norbi Deri un schee, dass du widder do satst zu Rise of the Tomb Raider. Ah ja, mir machen jetzt die Mission do. Für, warum? Dass jetzt auf einmal do so durch so e dickes Ding durchgehe, ha? Psst, nee. Oh mei, oh mei. Ich sag dir, wenn jetzt so widder so viel Leit han. Hey, ich dachte, du hättest gesagt, Pickett wäre mit von der Partie. Dachte ich auch, aber es heißt, er war mit Konstantin in Syrien. Ah, shit. Tut mir leid. Was ist mit den einheimischen Führern, die man außerhalb des... Durchsuchen und säubern. Los geht's. Gefunden! Alles klar! In Deckung! Und heilen, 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 heilen. Ach, das Explosionsfass. Hätt ich des mal gewusst. Was? Ich muss widder do hinter. Ah. Na super. Wachplan, okay. Ach so, das is bloß. Das is doch e Funkgerät. Da, da. Was is das? Holt sich besser für archäologische Funde zurück. Aha. Ach so. Noch ein sowjetisches Schild. Do siehst du's ja gar net, oder? Feinde müssen für ihre Verbrechen büßen. Haben wir jetzt drei? Bitte, bitte drei. Immer noch net. Ich check's net. Wart einmal, war do net noch? Do haben wir eh noch do hinter müssen. Den wir über den mit do hinsetzen. Okay. So, wie kommen wir jetzt do um? Das is jetzt meine nächste Frage. Do. Hä? Do kommen wir ja net rein. Oder doch? Hä? Kommen wir wieder rein? Oder müssen wir vielleicht anders? Ui, Dosen werfen. Oder kommt man vielleicht irgendwie anders durch? Was war denn do? Ach, das is Dosen. So. Kommen wir wieder auf hier? Ich denk, do kommt man nur auf hier. Ja, ja. Lässt mir jetzt sagen, dass wir wieder zurück ausgehen können, oder? Tatsach, wir kommen do wieder auf hier. Und do is auch die Forschertasche, die wo ich net gefunden gehabt hab. Vielleicht finden wir jetzt noch ein paar Dokumente. Münzversteck in die andere Richtung natürlich. Hätt man es do mal gesehen. Do hinten halt die. Hallo? Gut, dass ich das Ding ausgezogen hab. Das ist lustig, dass man das alles wieder zurückgehen kann, ne? Ich denk, das geht gar nicht, oder? Sehr interessant. Ach, da ist die eine. Aha, was haben wir denn da? Wahrscheinlich. Da finden wir Sachen, die wir zuvor gar nicht gesehen haben. Yippie. Ja. So, was? Was ist jetzt das? Was ist so? Da. Also. Hä? Also muss ich da rein. Wenn ich das richtig sehe. Okay, da können wir nicht rein. Ist da irgendwas auf der Karte? Nein, ich muss da nicht rein, okay. Okay. Was ist das? Ins Gefängnis zurück, oder was? Hä? Oh Mann, ich muss ernsthaft da jetzt wieder rein. Wie soll ich da bitte ankommen? Ach, da ist eh offen. Dings mal grad. Hä? Da waren wir noch nicht, oder? Na, das ist unser. Ach, wie geil. Wir haben ja direkt neben dem Ausgang gehockt. Ist da noch irgendwas drinnen, was wir vielleicht noch nicht aufmachen können? Schaut nicht so aus, gell? Aber geil, dass man da überall nochmal rein kann. Ich hätt nicht gedacht, dass man da wieder reinkommt dann. Das ist eigentlich voll unnötig. Das hält die bloß auf eigentlich. So. Ich möchte immer noch gerne rein. Da wieder auf. Hä? Wie komm ich da jetzt um? Jetzt wart mal. Da komm ich nicht weiter aus, wieso? Komm ich da irgendwie? Bin jetzt da. Jetzt bin ich da. Also ich muss da um. Aber wie komm ich da hin? Hä? Boah, das ist wieder was. Schauen wir mal da oben. So, jetzt gehen wir bis da um. Da? Da müssen. Warte mal. Ich glaub, wenn wir nochmal in die andere Richtung gingen, ich glaub, ich hab das bloß irgendwie falsch übersehen. Ah, jetzt haben wir da. Wo is die Scheißtür? Statt dass die mol aufgemacht hätten. So, was hammer da? So, dann. Mei. Ich bin einfach blöd, da liegt's ja. Entdecken Sie Truppenbewegung. Gar net so weit gebrauchen. Oh gut, dass mer so weit gegangen han, weil da hammer nur den anderen Schrank aufmachen können. Und den hammer eh noch gebraucht. Dem her. Yeah. Ich weiß net, wieso man sowas so baut. So geschissen einfach. Das baut doch keiner. Genau ein Weg ausseh. Is halt nie so zusammenfallen. So. Schnellreise wieder um. Diu. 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 Da müsste rein logisch gesehen das am nächsten dort sein. Ja, da möcht ich hin. Oh, das is so warm herinnen. Oh. Puh. Brutal warm. Bin jetzt dann wahrscheinlich froh, dass ich mir e Klimaanlage kauf. So, fürs Zimmer und so, weil das is unerträglich, Leute. Brutal, wie krass das is. Es is jetzt halt fast Juni. Inzwischen versteh ich's sogar, wenn's warm is. Aber is halt einfach brutal warm. Muss ich halt auch nochmal sagen. Puh. Willkommen zurück. Ich glaube, danach haben Sie gesucht. Ja. Ja, das hilft uns, den Widerstand zu planen. Vielen Dank für all Ihre Hilfe. Jawohl. Nehmen Sie. Und gute Reise. Dieses Tal ist selbst in guten Zeiten gefährlich. Jawohl, jawohl. Gewehrschalldämpfer. Yeah, jetzt hammer Laservisier an der Pistol, am, wart einmal. Was hab ich jetzt angekriegt? Ah, das kann ich ja da net anschauen. Aber das mir nix Ding. Das können wir irgendwann mal, wenn wir mal Münzen brauchen. Wenn wir mal so viel Lust haben, dass wir das alles holen. Dann schauen wir, dass wir da hinkommen. Ist das jetzt ein Böser oder? Da ist schon wieder einer. Gibt's net, dass da immer alle dort han. Wie können die überhaupt da sein? Hey, ich dachte, du hättest gesagt, Pickett wäre mit von der Partie. Dachte ich auch, aber es heißt, er war mit Konstantin in Syrien. Ach, Scheiße, tut mir leid. Du bist vor einem Tag angekommen, stimmt's? Ja, mit der letzten Frachtmaschine. Es kommen noch mehr, heißt es. Jede Menge Infanterie, was immer die geplant haben. Jacobs Leute mussten hier arbeiten. Nee. Ich denk mir schon, dass da die ganze Zeit immer lauter wird und immer lauter wird. Weil wir da hinten auch noch hin. Die ganze Zeit han die da. Das kann doch gar net sein. Haben wir jetzt noch Mission offen? Jetzt ist da wieder eine Mission. Ah, die mach ich jetzt aber net. Können wir vielleicht mal irgendwann machen. Wenn ich irgendwann vielleicht mal ein bisschen Internetleitung hab und mal streamen kann. Und mein PC nimmer so am Überhitzen ist. Die haben da eine, läuft da weg, oder was? Ja, super. Un ich hab mich halt gefragt, warum der Has nimmer da is. Unglaublich. Ich glaub, dass die Flaggen ziemlich viel Russisch noch ausmachen. Das glaub ich. Oh ja, Fähigkeitspunkt. Dann seht's mal, wie viel das mir jetzt schon haben. So, da haben wir jetzt schon dies, dies, dies. Wir haben alle drei Reihen schon freigeschalten. Dann haben wir da haben wir auch schon einiges. Was ist denn das? Führen Sie eine Bogenexekution auf kurze Distanz aus und verbessern Sie die Chance, Spezialpfeile von Feinden zu erbeuten. Drücken Sie F, um Bewegungen von Feinden den Rest zu geben. Führen Sie einen Pistolen... Was ist das? Feuern Sie gleichzeitig bis zu drei Pfeile. Oh ja, das braucht man. Das ist das, was ich grad gemacht hab. Das ist wichtig für mich. Inventar. Schaftpatronenhalter. Ich hab noch kein Schrot. Und den da, Beer braucht man da wieder. Die hab ich nämlich schon hergenommen. Waffen-Upgrades sind sowieso immer irgendwie. Irgendwie auch nochmal. Das bloß noch das. Da braucht man noch Metallteile. Ah, gut, also. Dann haben wir das jetzt auch gemacht. Dann schauen wir wieder auf, ey. Brr, brr, brr. Hui, auf wieder. Auf, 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 auf. Oh, oh, oh. Gut, dass mir's keiner sagt. Ich hab jetzt viel zu spät gesehen. Für was ist da ein Ding dort? Versteh das nicht. Wahrscheinlich für da oben halt, oder? Ah ja. Hä? Wo bin ich denn jetzt gelandet? Ah ja. Sprengladung. Hab ich noch nicht. Oder, obwohl, wart mal, ist da vorn Benzin? Haben wir schon. Oder hat man eine Dose oder Benzin? Na, super. Da wird jetzt wieder gar nix sein für beiden. Würd ich jetzt mal sagen. Wurfobjekt. Da hin nicht. Nix Benzin. Schaut das schlecht aus. Schaut's da heran aus. Auch schlecht. Halt da noch. Das ist noch da, jawohl. Ja gut, dann müssen wir's diesmal bleiben lassen. Jetzt wird's gern gemacht, aber dann müssen wir's bleiben lassen. Warum schränkst du irgendwo hin? Puh, jetzt hätt ich fast nimmer richtig gedrückt. Ja. Käfige. Als wären sie Tiere. Hannah teilt unseren Glauben nicht. Oder ihr Hiersein hat andere Gründe. Sie ist hin und her gerissen. Ich merke das. Mir ging es auch mal so. Aber wir müssen hier alle unseren Teil beitragen. Ich übernahm einen Wachdienst, um ein Opfer zu suchen. Und tatsächlich habe ich eine Verbliebene erwischt. Ich ließ mir Zeit, tat es mit den Händen, um zu sehen, wie das Licht in ihren Augen erlosch. Ich blieb bei ihr, bis sie kalt war. Magie. Konstantin sagt, dass wir mit der Quelle ewig leben werden, dass wir das Angesicht Gottes sehen werden. Aber das habe ich schon. Genau hier soll ich sein. Hat gedauert, es zu finden. Aber das ist es. Ich bin zu Hause. So ein Kaas, ey. So ein Scheiß, der hier. Noch irgendwas da net, gell? Negativ. Selbst wenn, bei der Revolte wurde hier sehr viel beschädigt. Es wird gefährlicher, je höher wir kommen. Wind und Wetter haben wir im Blick. Ja. Ja, jetzt macht's Molotow. Kontakt war in einem der Schächte und es wurde alles auf die Bergung konzentriert. Aber es kam wohl innerhalb einer Woche zur Revolte. Die Arbeiter hatten genug. Wo zur Hölle kam das denn her? Das muss ich machen. Moment, da war was. Angriff! Wir werden angegriffen! Wir haben Gesellschaft! Ja. Brauche Verstärkung! Gut. Das hab ich grad e bissel. Ach, ich seh's jetzt durch, das du hier aa. Oh, geil. Die Fähigkeit haben wir inzwischen auch schon. Ich weiß nicht mehr, wie weit wir haben. Bup. Hä? Kann ich da rein? Ah, net da. Ich seh, glaub ich, schon wieder einigen. Das is lustig, einen kannst du aufmachen, den anderen kannst du wieder net aufmachen. Da e bissel unlogisch, oder net? Aber vielleicht kriegen wir jetzt den Compound-Bogen endlich fertig. Das war jetzt so nice. Bitte, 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 Compound-Bogen. Bitte, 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 bitte. Yes! Neuer Bogen. Yeah. Wir haben einen Compound-Bogen freigeschalten. Müssen wir jetzt da hin oder net? Schaut net so aus, aber Das Licht geht noch. Sieht nach Pechblende aus. Muss eine Uranmine gewesen sein. Interessant. Schauen wir mal. Truhe, Truhe, Truhe. Boah, wieder. Vielleicht ist er dies. Mein Gott, die sind uralt. Was haben sie hier gefunden? Was denn überhaupt? Ach, die Sachen da. Ah, okay, da können wir dann wieder auf. Ja, das ist fast gerissen, volle Kanne. Ah, Scheiße. Schauen wir mal kurz da um, was da hingeht. Puh. Bis auf das, ich frag mich immer noch, wie sich das anzündet, weil zum Anzünden haben wir nix dabei. Ist jetzt da was oder nicht? Nein, das muss ein Shader-Fehler. Da dät ich aa so durchgeh. Der Stock kannt da bloß aus Zufall owwerfallen. Oh Gott! Was für ein Einstieg. Hä? Mehr Artefakte. Sie müssen in einen alten Gang gestürzt sein. Das muss ich mir ansehen. Ja, da. Du meinst, ah, da geht's obi. Und da hinten geht's weiter, oder geht's da weiter? Puh. Dann müsst erstmal des ausschalten irgendwie, oder was? Dieser Flachmann gehörte einem Soldaten der Roten Armee. Die Insignien kenne ich nicht. Er ist noch halb voll. Könnte ich später noch gut gebrauchen. Klar, saufen mer erstmal eine, oder? Ja, des wird halt net funktionieren. Würd ich jetzt mal vermuten. Ich muss einfach drüber werfen. Na, geht doch. Was immer sie gefunden haben, es muss da drin sein. Klar, da steht wieder so ein fetter Ding. Oh, mein Licht. Jemand hat Werkzeuge versteckt. Und Provisorien. Wir können nicht mehr warten, bis unsere Brüder außerhalb der Mine ihren Widerstand beginnen. Die Sowjets haben etwas entdeckt, dass sie noch mehr wollen als das giftige Erz. Sie haben die Geschichte unserer Ahnen entdeckt, ihre Gräber entweiht. Das ist das letzte Unrecht. Erst dachten wir, die alten Wächter kämen hervor und bestraften unsere Peiniger. Aber jetzt erkenne ich, dass wir das Instrument der göttlichen Rache sein müssen. Wir sammeln unsere Kraft, verstecken Hacken und Äxte. Sehr bald werden die, deren Kraft noch reicht, sich erheben und unsere Unterdrücker hier begraben, bevor sie unser Gestern und unser Heute auslöschen. Griechisch haben wir jetzt bald bei 5, aber ist ja wurscht. Oh ja, dann können wir den Bogen gleich ausrüsten. Oh, Bogen, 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 Bogen. Etwas. Bogen. Was? Das ist. Nee. Das ist so ein Bogen. Wie geil. Ändert sich nix. Können wir den eigentlich auch nehmen, oder? Ah, bleiben wir bei dem. Haben wir uns zusammengesammelt. Geiler Scheiß. Oh, das können wir endlich machen. Stimmt, das haben wir jetzt extra mit. Hopp, hopp. Haben wir nix sonst, gell? Gut. Ja, ich chill einmal einfach so in unserem Urangebirge. Mach ich immer. Weil ist einfach am angenehmsten. Bin so im Gebirge mal zum Chillen einfach. Oh. So, jetzt haben wir ein Problem. Ah, okay, da waren noch mehr. Upsa. Da war doch irgendwas, oder? Doch nicht. Schon gut. Schon wieder ebbes Scheenes. Ein Auslösemechanismus für eine Bombe. Es ist die gleiche Handarbeit. Er muss die erforderlichen Teile sehr lange gesammelt haben. Wahrscheinlich, ja. Ja, geschafft. Das Wasser ist blockiert. Verdammt! Ich muss es irgendwie dauerhaft absperren. Huch, ach, das is ja dort, oder? Schauen wir nochmal auf. Gehn wir mal um. Schaut jetzt grad nicht so hilfreich aus. Da ist es. So nah. Ich muss einen Weg hineinfinden. Ups, da. Als das Uranerz fast erschöpft war, fürchtete ich um das Ende unserer Operation. Aber als wir ans Schachtende kamen, griff das Schicksal ein. Wir fanden eine Kammer bei einem Einsturz halb zerstört, aber eindeutig menschengemacht. Die Artefakte darin sind uralt, beinahe 1000 Jahre unberührt, seit das Grab versiegelt worden war. Wir verstärken unsere Bemühungen und statt Erz abzubauen, suchen und bergen die Arbeiter jetzt Artefakte. Die Talbewohner, deren Widerstand schon gebrochen war, sträuben sich dagegen, so als wollten sie nicht, dass jemand die Relikte sieht. Wir müssen wohl an einigen jungen Männern ein Exempel statuieren, bevor ihre finsteren Blicke zu mehr führen. Also, die haben einfach keine Ahnung gehabt damals. Griechisch 5. Das ist wichtig. So. Ich liebe Rätsel. Juhu. Mir ist grad aufgefallen, dass die Folge schon wieder viel zu lang ist. Also, ich schau jetzt mal, ob ich das noch irgendwie hinkrieg. Das ist wahrscheinlich in der nächsten Folge dann drin, weil ich weiß grad eh nicht, wie's weitergeht. Also, bis übermorgen, schön, dass ihr da wart. Also, habe die Ehre, lasst ein Like da, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Also, ciao!